ihr vor, die hat ihren Mann in Flagranti erwischt. Wo? Ach so, ja. Komisch, dass diese Sachen mit diesem kleinen italienischen Nest passieren müssen. Apropos Ausland, ich erwarte hier meinen Mann. Ach, kommt der auch aus in Flagranti? Nein, aus der Schweiz. Er hat dort... Sag mal, stehst du vielleicht zufällig vor einem glühenden Rost? Nein, wieso? Ich könnte schwören, dass es hier nach gebratener Gans riecht. Die liebe Eleonore will mich wohl ärgern, was? Ärgern? Wie käme ich denn dazu? Weißt du, Ärger habe ich schon genug mit meinen Hausgenossen, zwei Kollegen meines Mannes. Aber die haben es vielleicht faustdick hinter den Ohren. Wieso denn das? Na, ich bitte dich, wenn einer immer den Hut vor das Schlüsselloch hängt, hat er doch bestimmt was zu verbergen. Und der andere hängt immer ein Handtuch davor. Man weiß überhaupt nicht, was los ist. Es macht mich so nervös, dass ich keine Nacht mehr ruhig schlafen kann. Och, meine Nerven. Geht's dir manchmal auch so? Du hörst, wie jemand mit dir spricht und dabei ist gar keiner im Zimmer. Jeden Tag, immer, wenn ich telefoniere. Weißt du, Liebste, wenn ich deine Unterhaltung so zuhöre, muss ich immer an Champagner denken. Ist aber sehr schmeichelhaft. Ist die so prickelnd? Nein, extra trocken, extra trocken. Da fällt mir gerade ein, dein neuer Hut, der steht ja aber ausgezeichnet. Ach, das freut mich aber außerordentlich. Der hat nur einen kleinen Fehler, man sieht leider so viel vom Gesicht. Du willst mich ein klein wenig ärgern. Ich kenne doch meine liebe Ruth, aber es hat gar keinen Zweck bei mir, weißt du? Ich habe nämlich die seltene Gabe zu erraten, was man von mir denkt. Na, das muss ja sehr unangenehm für dich sein. Kannst du mich mal auf die Uhr sehen? Vielleicht fährt dein lieber Zug bald. Nein, der liebe Zug fährt nicht bald. Der hat Verspätung, aber ich habe einen furchtbaren Durst und werde schnell einen kleinen Lüpfen gehen. Also auf alles Wiedersehen, gut, ich habe mich schrecklich gefreut. Und Ruth, dein Gattenherz von mir. Du mich ja, auch. Alles gut und du hörst gut. Alles, alles Gute. Alte Nervensäge.